Alle am Job, ich hab Langeweile, keiner hat mehr Bock auf Kiffen, Saufen, Feiern, so. Ja, zuallererst, ich wünsche allen da draußen einen wunderschönen Freitag, denn es ist Ole-Tag. Also nicht ein wunderschöner Freitag, weil halt Ole-Tag ist, sondern Heute ist der 2. September 2013. Ich bin jetzt genau 1 Monat und 1 Woche auf Testosteron. Heute ist der 5. Oktober 2013 und ich bin jetzt genau 2 Monate und 6 Tage auf Testosteron. 6.12.2013 und ich bin genau 4 Monate und 1 Woche auf Testosteron.